keinen Kaffee da, das mal. Freunde, wir machen etwas ganz Neues. Ihr seht, die Einrichtung hier die ist noch nicht ganz fix, weil, wie wir im vorherigen Reel gesehen haben, habe ich ja Kaffee ausgeschüttet. Darum hat es jetzt hier auch kein Getränk mehr. Ich probiere mich ein bisschen aus. Ich freue mich mega über Feedback, vor allem zum letzten Reel. Merci. Scheinbar gefällt euch das neue Setup hier. Ich bin ja der am Tisch. Egal. Wir probieren etwas Neues. Ich bin shoppen in meinem Lieblingsladen. Und ich habe so eine Liste gemacht mit Sachen, die ich noch brauche. Und es hat nichts völlig Abgefahrenes da drinnen. Aber ich packe jetzt das mit euch aus. Weil ich ja auch so einen coolen möchte gerne YouTuber bin, habe ich selbstverständlich ein wunderschönes Auspackmesser. Wahrscheinlich brauchen wir das heute gar nicht. Also es ist no joke. Ich habe meinem lieben Kollegen bei Voto Zumstein eine Liste gemacht und gesagt, hey, schau, das bräuchte ich eigentlich noch. Und jetzt bin ich das heute geholt. Und jetzt zeige ich euch, was ich gekauft habe. So simpel. Ich glaube, es hat 1, 2 Produkte, die einen eigenen Reel brauchen, aber das jetzt hier ist das Unboxing. Wenn du mehr wissen willst, scrollst du einfach auf und runter. Wir fangen an mit etwas nicht allzu Spannendem, mit Filter. Ich mache euch gerne mal ein Video über Filter, wenn ihr ein bisschen wissen wollt, was es da gibt. Das hier. Das ist ein ND-Filter 49 mm für auf meine Sony RX1R. Das tut vorne ein bisschen abdunkeln, dass man offenblendiger fotografieren kann. Das heisst, man kann auch in sehr hellem Licht mit Blende 2 fotografieren. Und hat Hintergrundunschärfe, was man schon, wenn es zu hell ist, nicht hat, weil die Blende mega offen ist. Das ist das Gleiche. Das ist ein ND-Filter für einen Osmo Pocket. Ich kann euch das Zeug eigentlich zeigen. Also dieser Filter kommt hier drauf. Und dann kann man mit Blende F2 auch in der Sonne fotografieren. Wenn das nicht schnell ist, dann schreibt mir einen Kommentar, dann mache ich dir gerne ein Video über ND-Filter. Das ist auch ein ND-Filter für diese Kamera, der ist magnetisch, klebt oben drauf, genau das gleiche Thema. Wenn die Verschlusszeit zu hoch ist beim Videofilmen, dann sieht es mega scheiße aus. Darf ich scheiße sagen? Dann sieht es mega schlecht aus. Ich merke, ich brauche das mega coole Unboxing-Messer ja gar nicht, weil ich das Zeug jetzt nicht alles auspacken, weil sonst geht das zu lang. Das ist auch ein Filter. Ich habe nicht nur einen Filter gekauft, aber das ist ein UV-Filter für mein neues Canon RF. Für mein neues Canon RF 85mm f1.2. Und das Ding ist schweinig teuer und darum kommt der Filter drauf, dass wenn ich eine Hochzeit mal in anstosse, geht als erstes hoffentlich der Filter kaputt und nicht das Objektiv. Ja, das ist jetzt halt... Jetzt habe ich schon das gesagt. Ja, das ist jetzt halt schon wieder ein Filter. Genau das gleiche nochmal für die Mavic 4 Pro. Die liegt hier noch da. Auch dort, wenn es zu hell ist, müsst ihr das einfach runterfiltern. Wisst ihr alle, für was ND-Filter sind? Schreibt es mal in die Kommentare.